Okay, zum Abschluss der Vorrunde orackeln wir noch Algerien gegen Russland. Okay, ab geht's. Lacen, Ghoulam, Medjani, Puolet. Und Russland hat en. Puolet, Slimani. Gibt Einwurf für die Russen, gell? Und die sind schlecht einzuschätzen, gell? Ob die irgendwie Favorit sind fürs Achtelfinale. Denisov. Fußball liegt den Russen nicht so, gell? Die sind im Eishockey besser. Feghouli. Slimani. Oh Gott. Riskant, gell? War kein Foulspiel. Lacen. Ghoulam. Immer noch Ghoulam und Akinfeev. Kokorin. Samedov. Immer noch Samedov. Denisov. Soudani. Brahimi. Und Feghouli auf Slimani. Wer hat en? Gar keiner. Shirokov. Dzagoev. Anyukov. Die kommen nicht zum Schießen, gell? Und der ist drin, schee, kein Abseits. Ich mein, der ist im Abseits drin. Aber Kokorin macht en. Das war mehr überraschend, gell? Da hab ich lang rumghampelt, gell? Den richtigen Weg gesucht. Und dann kommt der perfekte Pass auf Kokorin. Und somit für die Russen gegen Algerien im letzten Gruppenspiel. Brahimi. Ghoulam. Oh. Bissel verschätzt. Dzagoev. Immer noch Dzagoev. Dzagoev. Scheiße. Hat noch. Nicht nimmer. Soudani. Slimani, schee. Was macht er? Er dribbelt, schee, wie ein Weltmeister. Der ist hingefallen, gell? Nicht meine Schuld. Denisov. Bougherra. Lacen. Medjani. Akinfeev. Kokorin. Torschütze, gell? Zum 1:0. Dzagoev. Und? Hat er en? Nimmer. Richtig Dschungelstimmung da, gell? Da, das Getrommel. Wie bei den Weiden. Puolet. Lacen. Brahimi. Ignashevich. Weg damit. Kerzhakov. Hat en nicht. Wo ist denn eigentlich Ding gekommen? Pogrebnyak. War doch mal der russische Stürmer. Hat eine Zeit lang bei Stuttgart gespielt. Kerzhakov. Was war denn das jetzt? Brahimi. Immer noch Brahimi. Und Slimani. Kann schießen, schön. Freie Schussbahn. Da war er zu langsam. Medjani. Bougherra. Auf Soudani. Hat nicht hingehaut. Lacen. Kein Foulspiel, weiter geht's. Kerzhakov. Kombarov. Einwurf für Russland. Kerzhakov. Scheißdreck. Verstolpert. Okay, Halbzeit zwischen Algerien und Russland. Und die Russen waren bisher effektiver, gell? Eine Torchance und genutzt. Das ist die Frage. Wechseln mag ich eigentlich nicht, oder? Kokorin. Später nochmal links, ja? Wo spielt er nochmal? Ja, gut. Wie schaut denn aus mit der Taktik? Langer Ball. Ich spiele jetzt auf Ballbesitz, oder? Wir führen. Wir verteidigen das. Kombarov. Allerdings muss Algerien was draufsetzen, gell? Wenn die gewinnen wollen. Brahimi. Im Fehlpass. Kombarov. Kerzhakov. Was möchte er? Oh Gott, schön, ich hab ihn berührt. Skandal. Grad, dass es nicht gelb gibt, gell? Für die Berührung. Dzagoev. Kokorin. Und Kerzhakov mit der Torchance, gell? Brahimi. Oh. Das war viel schlimmer, gell? War kein Foul. Und der Torwart, den haut er auf die Schnauze. Und schimpft noch mit seinem Verteidiger. Oida. Kerzhakov. Und erwischt er nicht. Brahimi. Soudani mit freier Bahn, schön. War schon. Das Foul zählt auch nicht. Kombarov. Immer mit der Ruhe. Feghouli. Brahimi. Sie probieren schön. Brahimi. Wird gestürzt. Aber das ist die Chance zum Ausgleich. Da ist er schön, da ist der Ausgleich. Darf das wahr sein? Es war Brahimi per Freistoß. Und Akinfeev war noch da schön. Aber den bringt er nimmer raus. Scheiße, gell? Aber gut, das ist der verdiente Ausgleich für Algerien. Die Afrikaner sind zurück. Vielleicht sorgen sie noch für eine Sensation. Khoualed. Kokorin. Kerzhakov. Brahimi. Anyukov. Und von Dzagoev, gell? Nix zum Sehen. Der heimliche Star im Team. Soudani. Denisov. Bleibt hängen. Ja gut, die Russen, gell, die haben keine großen Dribbler. Kombarov. Aber sie kämpfen schön. Kokorin. Dzagoev. Samedov. Wo treibt er? Er verliert ihn. Netter Ballverlust. Jetzt muss ich mal, pass auf. Jetzt muss ich mal meine Taktik wieder ändern, gell? Mal Tor schießen. Ich spiel auf schnelle Konter. Wobei ich zugeben muss, ich hab keine schnellen Spieler. Ist nicht so wie bei Portugal oder so. Soudani. Und es geht jetzt. Slimani geht runner. Es kommt Götekossen. Und ja, passt. Drei Möglichkeiten. Anjukov. Schirokov. Kokorin. Oh. War das ein Frustfoul, ha? Kokorin kriegt die gelbe Karten. Hat sich eben den Afrikaner umgerammt. Dzagoev. Kerzhakov. Kokorin. Was treibt er denn? Hört mir auf. Ich glaub, der muss runner, ha? Der kann nimmer. Auf der linken Seite, wen hab ich da? Gar keinen. Er kann da links spielen, oder? Schennikov. Eigentlich ein linker Verteidiger, aber ist wurscht. Ghoulam. Koalet. Mehr passen, gell? Nicht, dass ich nur rot krieg. Kadir. Mesbah. Brahimi. Weg damit. Kerzhakov, jawohl. Oh Gott. Dzagoev haut um. Diese Pfeife, gell? Da ist er wieder. Kerzhakov. Kokorin. Ja, jawohl. Und war nix. Aber gibt Ecke. Und endlich mal Wechsel, gell? Alter, schön. Mit Gewalt. 3 Minuten noch. Dzagoev. Da ist er, seht das. Der russische Superstar. Die ganze Zeit war nix zum Sehen. Im entscheidenden Moment ist er da. Eigentlich ist das ziemlich unverdient, gell? Lange Zeit war Algerien besser. Ja, gut. Der hat auf jeden Fall gesessen. Und jetzt heißt es 2:1 für Russland. Vielleicht kommen wir nochmal zurück, gell? Aber ich glaub nimmer. Ja, was denn? War das ein Foul oder wie? Taktisch. Ausschaut wie Körperverletzung. Und da ist die Chance. Gottes Willen, weg damit. Okay, wir zittern uns zum 2:1 gegen Algerien.